euch ganz herzlich aus dem Jaguar F-Type SVR. Die sportliche Variante, die noch sportlichere Variante des Jaguar F-Type. Ein tolles Auto, 575 PS und bringt 700 Newtonmeter auf die Straße. Wie hat Jaguar das gemacht? Wie hat Jaguar dieses Auto ausgelegt? Das Auto soll nach wie vor alltagstauglich sein, aber es soll eben auch sportlich sein. Es soll auch mal auf der Rennstrecke richtig Leistung zeigen. Und da muss ich sagen, dieses Aerodynamikpaket, das verbaut worden ist, das weit mehr als nur optische Wirkung hat. Es hat auch aerodynamische Wirkung. Die Dämpfer wurden anders abgestimmt, die Achsschenkel wurden ausgetauscht. Also ein richtig tolles Auto, unlimitiert übrigens. Man kann dieses Auto noch erwerben. 144.000 Euro kostet das Cabrio, in dem ich hier sitze. 138.000 kostet ein Coupé, das es genauso gibt. Also richtig gelungen, macht Spaß dieses Auto. In 3,7 Sekunden übrigens von 0 auf 100. 314 Stundenkilometer schnell ist dieses Cabrio und 322 das Coupé. Jetzt hört euch mal an, wenn ich wegfahre, wie das klingt. So, es geht ab!